Scheiß Nazis. Jetzt, Rocco. Your time to shine. Shine bright like a diamond! Der ist immer wieder gut. So von actually Exi. Also, falls ihr unser Best noch nicht gesehen habt, schauen, liken. Muss man sich halt einfach gern haben. Emergency! Nein, der In case of Indianer, Alter. emergency, break the glass. Der Indianer. Der Karte. Der Beste, Mann. Der ist so göttlich. Das ist halt die letzte Reaktion, die du erwartest irgendwie. Er macht das noch auf. Okay. Schon Das hab ich noch nie gerade, gehört. ob wir nachher noch das CS machen. Wow! Hoppa! Hoppa! Oh, schade. Gangnam Style. Hoppa! Was Oh, ist das Lord. Huape? Nicht Huape machen, wenn du nicht triffst. Da ist niemand im Goal. Nein. Nö. Hey, ich glaube nicht das Goal, wenn ich schon aufnehme. Ich muss jetzt Action haben. Eben, kannst du Goal-Action haben. Los, Sturm! Das ist das dritte vorne! Ja, also, auf geht's. Rocco. So machen wir natürlich keine Action, wenn du Ups. den Ball nicht triffst. Oh, schön! Oh, lol. Nein! Nein. Er geht nicht rein, what the fuck. Das ist Fail 3000. What ein Ja, Joke. aber ey, aus dem Winkel habe ich auch nicht wirklich können versetzen. Ja, aber du hast nur geil gemacht. LOL! Nice. Wuhuhu. Schön. Schau, der in dem Chaos inne. Ich habe ihn nicht mal berührt. Weißt du, das ist wieder Rockentechnik. Ich berühre dich lieber mal nicht. Ja, aber so gut bin ich. Ich muss ihn nicht mal berühren. Ja, Pistole nur. Ich mache ihn leger. Ja, leger. Mit SCH. Leger, ja genau, Leger mit SCH. Schaut das an, schaut das an! Fuck! Das stimmt. Nein, da geht das Latte um, Mann. No! Oh, jetzt habe ich gemeint, ich kann nicht Warum bin ich so hoch? Oh! Because you can. Oh, Got peace. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. Sie sorry. Ich hasse das, wenn das Mikrofon vom Headset ein bisschen rauskommt, dann höre ich mich immer so doppelt so. Lol. Hörst du nicht die Stimme zuerst einmal? Nein, auch in den Videos höre ich sie auch nicht. Jetzt weisst du, was wir halt müssen aushalten mit dir. Easy. Und Goal, Bitches. Nein. Nein, den hat er. Ich glaube, da wäre auch Pfosten, oder? Ho, ho, ho. Oh. Got it! Ja, ich werde nur umgecheckt. Oh, nein, schade. Aber der könnte noch, lol. Einfach mal drauf mich umgebracht. Like a boss. Was ist das gewesen? Leger? Das war nicht leger gewesen, sorry. Oh, das ist überhaupt nicht leger. Oh, lol. Der Piecing Reps am Rumfliegen. Ey! Leger! Und komm runter. Oh, scheiße. Wir sind Rocket Leger. Oh, shit. Leger! Oh, da kommt. Parat machen. Rein, rein, Jungs. Nein, der ist drüber geflogen. Oh, lol. Ich hat einen Fehler. Ah, Leger! Oh, Doppel-Leger! Oh, leger. Leger! Nein. Da treffen die auch nicht. Oh mein Gott. Nein! I'm sorry. Das war sogar richtig gut. Ich stehe mittig. Ja, kommt Mitte. Hoho! Nein! Das ist nicht. Nein! Nein, Peace! Oh mein Gott. Jetzt müssen wir Das ist aufhören mein spielen. Feinste, Wir müssen Alter. aufhören spielen. Das geht nicht. Das ist heftig, wie fein gewesen. Oh Nein. mein Gott, Mann. Also beim Rock kann ich auch verstehen, er fängt sie nicht so gerne auf. Peace! Shit. Gerade reinfahren. Ja. Damn. Oh shit. Damn. Damn. Ich habe schon etwas Ich geh, ich geh. Scheiße, das darf ja nicht wahr sein, Mann. Like a virgin. Die ist natürlich nicht im Goal. Ich hol zuerst Bus immer. Er ist im Go. Hängen, bängen, sie verdrängen. Oh. Konter! Oh, hat er noch berührt. Fucking hell. Mitte, Mitte, Mitte. Barat. Der kommt, der kommt, der kommt, der kommt. Nein, der holt nicht sehr. Oh nein! Fuck life! Nice! Fast Flying Goal gemacht. Hast schön abgewartet. Aber eben nur fast. Hui, Bank. Ja, Hey, perfekt. das ist aber wirklich perfekt leger gewesen. Der Rucker, du Perfekt. musst. Schau, dass er in die Gegnerhälfte kommt. Okay. Oh, cool Winkel. Oh Gott. Nein. Nein, Latte. An die Latte! Rucker! Oh, Nicht gut. Fuck! oh. Nein. Fallrückzieher. Nice! Ich habe noch probiert zu fliegen. Merch Time! Ja, ich muss sagen, es war schön gewesen. Es war akzeptabel gewesen. Nimm's drauf. In Gang. Sorry, hab's verpasst. Oh, da ist. Oh. Da sind ein paar gelandet. Oh. Schön! Oh, nice! Das ist schlecht gewesen. Das war gerade Max Range gewesen. Nice one. Wunderbar! Ja, also eben, jetzt geht's. Sind wir warm. Endlich Ja, 4-1, ey. Das sind die gewohnten Sachen. Lol. Oh. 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 Come on, come on, bitches, come on. Nicht so gut getroffen mit Oh, der Breyer. kommt Mitte, der kommt Mitte. Ja. Jetzt kommt er mit. Da hat er fast reingeschupft. Aufpassen. Den habe ich. Schön. Oh, Nicht schön. ein bisschen zu früh gekommen. Ich bin im Gegner go. Jetzt. Lana, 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 Lana! Hast du sogar bekommen. Ah, nur weil er safe was daneben geht. Ich bin richtig gut. Hey. My team is awful. Nice one. Es ist awful. Scheiße. Schlecht. So arschvoll. Ho, ho, ho. Oh Mann, ey. Like a virgin. Very first time. Eingang. Rum, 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 rum. Brums, brums, brums. Oh. Einmal weg da, ich brauche den Boost. Ups, das ist ein bisschen Holy früh. fuck. Holy fuck. Ah, ungestutzt. Wenn er einfach drüber. Oh, Mitte, Peace, Mitte. Ah, kann er nicht. Ah, ja. Nice! Wunderbar! Er hat nicht die, die nicht geholt hat, ich nicht noch gehabt. Ja, da wären wir nicht sicher. Bin hinten bereit Ist er gewesen hinter noch dir. Meter vorbei? Ja, aber wie viel bist du hier parat gewesen, hast du nachher nicht getroffen. Bestes Beispiel vorher. Eins. Das war der ich gewesen. Einer bei my own team. Nice. Gedreckt. Er hat damit gemeint, er ist gefickt worden, weißt Ja. Ja, das habe ich ja gedacht. Merci. Du. Komm, rein mit dieser Ware. Oh, nice. Schön. Okay, das gibt eine Montage. Schau, er spielt so schön die Vorlage. Da muss er einfach mitnehmen. Ja, easy, Mann. Leger. Ja, aber Hardcore leger, ey. Hardcore leger. What the fuck? Ups. Ja, nice Oh shot. mein Gott. Voll schnell, oder? Ich komme bald dran vorbei, Mann. Ja. Das sieht ja verdammt Holz aus. Ah, hell zu du. Ich nehm's jetzt easy, ich mach ein bisschen Drift. Ja, ist gut, der kommt schön mit. Oh. Nein! Jetzt nimmt er mir ihn von der Fresse weg, weißt du? Drift, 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 Drift! Oh, Scheiße. Ich kann wohl passieren. Seh nicht. Ja, die verkacken sie andauernd. Ey, der kickt mich die ganze Zeit. Okay, jetzt, vergiss. Schau, den hast du. Nice. Ah, dann ist schon wieder zurück. Nice. Wow. Job gut. Job gut. Schnell ready. Oh, den habe ich nicht, aber der kommt trotzdem gut. Ja, peace. Der hat ich! Sorry, ich hab grad nicht können. Scheiße, das ist gerade ein bisschen Misskoordination gewesen. Er kommt. Da kommt Center. Oh Jungs, Und ich lehnen wir für die Aufnahme. Assist, Mann! Jawohl, ja. Ja, wo geht der PC, Mann? Hure kehren und dann runterklatschen. Jetzt Nein, sind wir okay, nicht etwas geguckt werden. Ja, schon. Ja, ich hätte wirklich nicht können, das wäre zu viel gewesen. Oder du hättest mir einfach angeschossen, weißt du, so angetäuscht. Ja, Das das wär auch macht nicht wieder bei mir. schlecht gewesen. Oh shit, der kommt hure gut für sie. Ja, da kommt echt Aber nicht schlecht. Safe! Nice one. Ab die Post. Oh, ist schon Mitte. Oh lol. Das war vielleicht gerade ein bisschen gefällt gewesen, nur ein bisschen. Okay, ich spiele in der Mitte. Go, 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 go. Oh, das ist zu früh kommt. Save 3000. Vor allem wie alle drei von denen einfach rumbaust. Das ist wieder geil. Und nicht trotzdem nicht brechen. Oh, Didi! Nein, was machst du? Ja, die Was machst du? Ey, ja. Ich werde rumgerannt! Wo bin ich? Durch den Ball. Nein! Da. Shit, Alter. Macht die. Ich will ein bisschen dope halten. Alter. Alter. Oh. Oh. Ja. Ja. Schon gut. Eins Gold dürfen sie machen. Ah, nein, nein, nein. Das liegt noch drinnen. Kommt mit seiner scheiß Bubblegum. Hey. Ich gang, ich gang. Bubble, double, double. Ja, wow. Schön, haben die Jungfern dir. Bin ich Profi in dem? Oh, Scheiße. Rocco, was ist das? Das ist Pro. Ja. Pro yet. Wow! Nice, jetzt Mitte. Ah, der Piece kommt schon. Oh, Ah, der Piece. Komm, mach ihn. Nice. So läuft die Scheiße. So läuft die Scheiße. Und boom. Ba, da, boom. Vor allem dort, das ist jetzt nicht so eine Mitte steht. Das ist egal. Es ist besser gewesen, der Second Touch so. Oh. Ja, teilweise schon. Also, das ist oh Gott, der ist falsch gesehen, ja. Nein! Oh Gott. Komm, Rocco. Rocco, ey, ernsthaft jetzt? Ich hab gar nichts gesagt. Nein, aber du hast noch so. Oh man. Die hat gerne die gebrauchten. Nein! Oh! Oh shit. Fucking Bucky. Der meint, Leute, glaub hat ich, ein gegreift. Pakistani. Jetzt hat er gegreift, Leben. Ball kommt. Ah, Didi! Ne, Alter! Das ist Pro gewesen, ich hab's berechnet. Ja, voll. Das ist einfach nur Lack gewesen. Lol. Nein, Mann. Nein! Nein! Nein, Mann, ich war bereit gewesen. Ich hab genau gesehen, der Rocco spekuliert. Jetzt gib mir einen. Mundhoshi. Boing, boing. Aber hast du gesehen, ich habe den Piece gestoßen und er ist in den Ball rein und der Ball ist vorne. Ja, du hast den Piece gestoßen. So Ja. ist es also. Dreimal am Tag. Lololol. Oh, ich hab gar keinen Boost. Ey, Dude, kommt damals weg. Um eins gibt's noch. Einen machen wir noch. Ey. Parat stehen. Ah, Goalie. Ah, scheiße. Fucking hell. Komm, der ist noch heiß. Er ist hot on fire. Hot. Oh, Scheiße. Ja, das ist ungünstig. Ju! Ich war parat gestanden. Nice. Wieso? Too much. Ja, ich weiß. Was? Was Bist du essen? Baptist? Wer tut schon essen, Mann? Was bist du für ein Gell. Loser, ey? Was Essen. soll ich machen? Oh, ich habe Hunger. Boing. Jetzt Morgen, es ist 11 Uhr, dude. Sehr, erst gerade aufgestanden. What the fuck? Ihr wollt nicht wissen, wie lange ich schon wach bin, ey. Wie lange? Too much information. Das ist eigentlich ein Wunder, dass der Rücken mal so früh wach ist. Ja, Leute, ja. Pff, Standard. Ich bin da um 10 Uhr erst aufgestanden. Für mich in meinem Leben gibt es keinen Morgen. Oh. Morgenstunde hat Gold im Mund. Morgenstunde hat Schwanz im Mund. Aha. Oh, Scheiße. Oh, shit. Also am Morgen der Schwanz in der Fresse ist schon ein bisschen, naja. Ja, nicht ich. Weißt du, nach dem Schlafen so voll verschwitzt. Oh, Mann. Oh, die armen Frauen. Ey. The fuck. Ups. Ich dachte, da holst Die arme Frau. Aber sie motzen amigs nicht. So wie es du machst, motzt niemand. Ja, Rücken wieder hin. Wie klassische Bürosprüche. Oh, der kommt mit. Peace, der muss haben, der muss haben, der muss haben, der muss haben. Reden Oh, shit. nicht. Okay, Peace, wir müssen mal reden. Wir müssen echt mal reden miteinander. Ja, maar dat militair. Das war nicht gut. Nein, nein, mein Freund. Come on, bitches. Hey. Du. Ist das jetzt A-Team gewesen? Oh Mann. Wow! LOL. Okay, der hätte verdient. Uberreaktion. Der hätte es verdient. Auf die Freise. Bekommst 10 Sekunden auf K. Ihr müsst das jetzt machen. Leger. Uncle. Ich bin noch Oder- 5 Sekunden. Ich muss ein bisschen Gas geben, sonst kickt es mich raus. Ja, so schnell glaube ich nicht. Doch, letztes Mal Doch, ist es doch. relativ schnell gegangen, gell? Schon. Ja. Komm on, Ja, mach das endlich, ey. Das geht es gar Ah. Doch. Doch. Ich wäre gerade gekommen. Ich jetzt nehmen wir ein Cobra fabrizieren. Doch, Story. Was ist los, my friends? Warum verlieren wir gegen die Schwuchteln? Ich wieso? So, soll jetzt der Daddy mal Gas geben, hä? Nein, schade. Daddy. Ja, das gibt's Muss gut. Papa Schlumpf Gas Ja, geben? was läuft denn? LOL! Das ist ein Joke, oder? Geil. Sehr schön, wirklich, super. Schön, Didi. Hast Ja. du was gehabt? Lass mal Ballfokus. Wir müssen wirklich miteinander reden. Das geht nicht, Mann. Mann! Hey Mann! Mann, nee. Mann, hey Mann! Mann, Mann, Mann! Krass konkret Ausländerdeutsch. Scheiß Nazis. Jetzt Rocca. Your time to shine. Shine bright like a diamond! Der ist immer wieder gut. Ein breit like a diamond. Oh shit! Ey, Bitches, was soll die Scheiße? 4-0 sind wir am Verlieren, Mann. Könnt ihr mal einmal spielen vielleicht? So Ja, vielleicht. du machst Nur es. vielleicht. Du bist AFK gewesen. Ja, Gell? einisch. Das entschuldigt 4 Goals. Ja, sie! Aber eins davon. Ja, okay, eins gebe ich zu, ja. Was zum Teufel Ja, komm, macht ey, das sind drei Pros, Alter. Was sind das für Sucht? Das sind keine Pros. Das Ja, ist ja. Brot. Das sind höchstens Brot. Das sind einfach. Das sind einfach die letzten Suchtis. Das ist höchstens Brot. Hey, jetzt komm, Rocca. What the hell? Ja, der Peace hat nicht gemuckt. Ja, gar nichts gemacht! Doch, das ist berührt. Ich bin doch da nicht angekommen, oder? Ja, Alter. Aber Dude! Jetzt, Oh, jetzt, nein. jetzt, jetzt! Das ist sogar meine, juhu. Aber der war dank mir gewesen. Hast nicht du den gedutscht? Hä? Doch, der Rock hat Lol. echt berührt. Warum hat er den Piece bekommen? Was soll die Scheiße? Keine Ja, Ahnung. ist zu gut, weißt du, ich bin einfach zu gut für das Spiel. Gang führen. Ist genau richtig gestanden. Ja. Hast gemerkt. Lol! Ja, mir geht's genau gleich Piece. Die Gangbang hier! Achtung, es kommt einer. Ball kommt mittig. Ah, shit, sorry. Go, Bitches! Lol, das ist eigentlich cool, oder? Nein, von mir. Hast du Glaube ich. Ich bin mir nicht sicher. Glaube, kannst du ihn killen. Hat nicht der Gegner am Schluss reingetutscht? Doch. Ja, er, voll, Ah, nein, ja. nein, Doch. Ich sehe es von der Seite, ja. Also, Bitches, noch eine. Noch zwei. Komm, macht mal endlich leger, ey. Er kommt zurück, er kommt zurück. Goal! Ich sage nichts mehr. Oh! Hey, geht's? My team suck. Mein Team sagt bliot. Ups. Oh! Oh, sheesh! Rocco! Rocco? Fuck, zurück ins Goal. Nein, zum Anlauf holen. Jetzt habe ich es versaut. Anlauf! Du musst gumpen! Ich habe in der Luft nur drei, das ist gesehen, ich habe es probiert. Ja, hat's mir Mühe gegeben. Motherfucker. Madriaker! Warte, Jäger. Ah komm, der macht das jetzt. Schau jetzt, schön parat. Also, nachher. Oder jetzt. LOL! Oh mein Gott. Entschuldigung! Scheiße! Sorry, Mann, ich hab nicht weg können, sonst hätte ich ihn noch vorgespielt. Nicht Aber ob die. Also, der wäre, glaub ich, nicht. Wer rein? Der wäre rein, der ist ja in der Linie schon drin gewesen. Ja. Scheiße, du. Ich habe nicht gewollt. Come on! Ich habe gewisse in Stube sitzen. Und dann macht's BOOM! Oh Mann, ey. Scheiße. Oh, das ist scheiße gewesen. Fuck life. Okay, I'm out.